dir da nicht so viele Gedanken machen, sonst kann ich mir Sorgen machen. Ey, ohne Scheiß, Shanti, ja? Also für blöd verkaufen muss man mich auch nicht. Dass ich misstrauisch und eifersüchtig bin, ist ja wohl auch klar wie Plus. Ja, das... Weißt du, die sagt zu mir, sie muss so dringend lernen. Geht aber lieber draußen mit Valentin spazieren, ja? So, und dann stehe ich hier und